In diesem Video zeige ich, wie man in Inkscape beim Skalieren von Objekten die Linienbreite beibehalten kann oder diese mitskaliert. Standardmäßig passiert bei Inkscape Folgendes. Wir haben ein Objekt mit einer bestimmten Linienbreite. Diese kann man sich auch anzeigen lassen unter Objekt, Füllung und Kontur und ab in die Lasche Muster der Kontur. Diese Linie hat nun eine Breite von 1 mm. Wenn ich dieses Objekt nun mit der Taste STRG C kopiere und mit STRG V wieder einfüge und skaliere, indem ich einmal mit der linken Maustaste das Objekt auswähle und auf die Pfeile gehe, mit gedrückter Maustaste es vergrößere, sieht man, dass die Breite der Linie sich vergrößert hat. In diesem Fall auf 1,7 mm. Schnell ein bisschen Platz machen, um zu zeigen, wie ich dieses Verhalten verhindern kann, indem ich hier oben im Menü auf das Symbol für Wenn Objekte skaliert werden, dann die Breite der Kontur ebenso skalieren, abwähle, indem ich einmal mit der linken Maustaste draufdrücke. Nun kopiere ich dieses erneut hier hinein und vergrößere es nochmal. Es sieht erstmal so aus, als ob die Linienbreite mit vergrößert wird. Lasse ich los, sehen wir aber, dass sie wieder schmaler wird und hier oben die Breite der Linie immer noch bei 1 mm ist. Das war auch schon der Kurztipp zu Inkscape. Du hast Probleme mit Inkscape? Schreib es mir doch gerne in die Kommentare, vielleicht kann ich sie lösen. Natürlich kannst du mir auch in die Kommentare schreiben, für welches Projekt du deine Linien nicht skaliert haben wolltest. Mehr Videos gibt's in meiner Playlist, die hier auf der rechten Seite jetzt auftaucht. Viel Erfolg bei der Umsetzung!